Gottes Wort ist wie Licht in der Nacht. Es hat Hoffnung und Zukunft gebracht. Es gibt Trost, es gibt Halt in Bedrängnis, Not und Ängsten. Er ist wie ein Stern in der Dunkelheit. Unsere Lesung Weisheit 8, 1-4 und 22-37. Ruft nicht die Weisheit und lässt nicht die Klugheit sich hören? Öffentlich am Wege steht sie und an der Kreuzung der Straßen, an den Toren, am Ausgang der Stadt und am Eingang der Pforte ruft sie. O ihr Männer, euch rufe ich und erhebe meine Stimme zu den Menschenkindern. Der Herr hat mich schon gehabt im Anfang seiner Wege, ehe er etwas schuf, vom Anbeginn her. Ich bin eingesetzt von Ewigkeit her, im Anfang, ehe die Erde war. Als die Tiefe noch nicht war, ward ich geboren, als die Quellen noch nicht waren, die vom Wasser fließen. Ehe denn die Berge eingesenkt waren, von den Hügeln war ich geboren. Als er die Erde noch nicht gemacht hatte, noch die Fluren darauf, noch die Schollen des Erdbodens. Als er den Himmel bereitete, war ich da. Als er den Kreis zog über der Tiefe, als er die Wolken droben mächtig machte, als er stark machte die Quellen der Tiefe. Als er dem Meer seine Grenze setzte und den Wassern, dass sie nicht überschreiten, sein Befehl. Als er die Grundfesten der Erde legte, da war ich beständig bei ihm. Ich war seine Lust täglich und spielte vor ihm allerzeit. Ich spielte auf seinen Erdkreis und hatte meine Lust an den Menschenkindern. Gottes Wort für sein Volk. Liebe Gemeinde, die Gnade unseres Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Diesen Gruß hören wir ganz oft am Anfang einer Predigt und er erinnert uns daran, Gott ist einer und ist zugleich doch drei: Vater, Sohn und Heiliger Geist. Da die Predigt letzte Woche an Pfingsten doch sehr auf die Konfirmandinnen und Konfirmanden gemünzt war, möchte ich mich deshalb heute mit Ihnen noch einmal dem Heiligen Geist ganz besonders nähern. Ich glaube nämlich, dass dieser Teil des göttlichen Wesens bei uns Lutheranern vielleicht manchmal etwas kurz kommt. Interessanterweise ist die Beziehung von Vater, Sohn und Heiligem Geist im biblischen Zeugnis ganz klar eine gewachsene. Sie war nicht von Anfang an da. Der Heilige Geist, der wird Jesus erst bei seiner Taufe so richtig verliehen, mit dieser Taube, die da von oben kommt. Und von dort an hilft der Heilige Geist ihm, Kranke zu heilen und auch Dämonen auszutreiben. Im Evangelium des Johannes wiederum, da wird der Heilige Geist als Paraklet bezeichnet. Das ist das griechische Wort für Tröster. Also der Heilige Geist als die Kraft Gottes, die nach Jesu Himmelfahrt und seinem sozusagen Entschwinden von der Erde zu uns kommt und uns hilft, weiterhin zu glauben. Und im Evangelium für heute, was wir gerade eben gehört haben, da ist der Geist der Wahrheit, also sozusagen eine Art Mittelsmann zwischen uns und Gott. Der hört nämlich, was Gott sagt, und übermittelt uns das, dass wir das dann hören können. Schauen wir wiederum ins Alte Testament, dann gibt es da den Ruach, den Geist Gottes. Der schwebt, wenn Sie sich noch erinnern, am Anfang bei der Schöpfung über den Wassern. Und auch im Lesungstext, den wir gerade eben als erstes gehört haben, von der Weisheit, da scheint mir das auch so ein bisschen dieser Ruach zu sein. Die Weisheit war nämlich auch schon da, bevor überhaupt der Grund der Erde gelegt wurde, bevor alles losging. Und so finde ich das interessant bei diesem Ruach, bei diesem hebräischen Wort, da ist es so lautmalerisch. Man hat fast das Gefühl, man hört diesen Wind und spürt, wie der Atem durch die Kehle geht. Denn das heißt nicht nur Wind,
sondern auch sowas wie Lebenskraft oder Atem, dieses Wort. Und auch wenn sozusagen nicht von Anfang an diese Dreieinigkeit von Vater, Sohn und Heiliger Geist so ganz ausformuliert oder ausgedacht war, so ist es doch interessant, dass im Neuen Testament gerade dieses Bild des Windes wieder aufgenommen wird, nämlich in der Pfingstgeschichte, die wir letzte Woche in aller Gänze gehört haben. Da ist nämlich von einem mächtigen Sausen und Brausen die Rede, als der Heilige Geist Gottes über die Jünger kommt und sie dann in allen Sprachen reden können. Und ich frage mich und Sie auch sozusagen, wann und wo haben Sie denn das letzte Mal so ganz bewusst den Wind gespürt? Vor ein paar Wochen ist er ja hier in Toronto so richtig scharf um die Ecken gepfiffen und hat auch manchen Schaden angerichtet bei einem Sturm. Aber er kann auch ganz sachte wehen, so wie in der vorletzten Woche, als wir schon einen Geschmack vom Sommer bekamen, das so richtig heiß war und dann aber abends so diese laue Kühle kam und Abkühlung brachte. Von Urlauben in Dänemark habe ich immer noch sehr genaue Erinnerung, dass es immer wichtig war, woher der Wind wehte. Der wehte da nämlich immer stärker als in Deutschland. Und bei Fahrradtouren ganz besonders war es immer wichtig. Der konnte nämlich ganz angenehm von hinten unterstützen und man hatte das Gefühl, man muss gar nicht mehr trampeln. Oder er kam direkt von vorne und dann war es wirklich anstrengend und manchmal dachte ich erreiche das Ziel nicht mehr. Und so wie der Wind aus unterschiedlichen Richtungen wehen kann und auch verschiedene Auswirkungen auf uns hat, so ist auch der Geist Gottes ganz vielgestaltig. Und ich habe deswegen heute noch mal einen Satz mitgebracht, um das zu veranschaulichen, aus dem 2. Timotheusbrief. Da heißt es nämlich: Denn Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Zu der Zeit, als dieser Brief geschrieben wurde, am Anfang des 2. Jahrhunderts nach Christus, da waren diese Worte anscheinend nötig. Denn dieser Geist der Furcht, das kommt ja nicht von ungefähr, dass der Satz damit anfängt. Anscheinend gab es den zu dieser Zeit und der schien die damaligen Gemeinden doch irgendwie auch zu lähmen. Jesus und die Euphorie der ersten Zeit, die liegen ja schon fast 100 Jahre zurück. Mittlerweile hat jede der Gemeinden eine relativ feste Struktur mit Gemeindeleiter, Diakonen und Ältesten. Das ist ja einerseits hilfreich, weil dann alles gut geordnet ist und man auch weiß, wer was zu tun hat. Aber andererseits besteht auch die Gefahr, dass das Evangelium in gewisser Hinsicht nur noch verwaltet wird. Damit kennen ja gerade wir Deutschen uns gut aus. Also Gottes Geist, so scheint es, der kommt nicht mehr durch das Dickicht der kirchlichen Verordnungen und auch der moralischen Bestimmungen, die man sich gegeben hat, hindurch. Und ich denke mir, auch heute kann der Geist der Furcht die Kirche lähmen, wenn man meint, dass alles, auch in unseren Gottesdiensten, so sein und bleiben muss, wie es einmal festgelegt wurde. Und man zum Beispiel gar nicht mehr merkt, dass immer mehr Menschen diese traditionelle Art des Gottesdienstes nicht verstehen, weil sie darin einfach nicht groß geworden sind und Probleme haben, sozusagen sich da einzufügen. Und deswegen glaube ich, dass wir den Geist Gottes ganz bestimmt brauchen, der sagt, komm, lass dich bewegen. Du kannst mutig nach vorne schauen, weitergehen und es vielleicht auch ab und zu einmal anders ausprobieren, als du es kennst. Denn es gibt noch so viel Neues und Spannendes zu entdecken in meiner Nachfolge. Und ich denke, als eine solche Ermutigung war dann auch der Brief an Timotheus, der war nämlich selbst Gemeindeleiter, gedacht. Der Verfasser des Briefes wünscht dem Timotheus also jetzt nicht den Geist der Furcht, sondern der Kraft, der Liebe und der Besonnenheit. Diese 3 Eigenschaften, die will ich mir gerne noch mal mit Ihnen jetzt anschauen. Da gibt es zuerst den Geist der Kraft. Ich denke dabei sofort an all diejenigen in unserer Kirchengemeinde, die ganz viel Kraft brauchen, weil sie sich zur Aufgabe gesetzt haben, gerade unsere älteren Gemeindemitglieder zu unterstützen, anzurufen, zuzuhören,
auch wenn sich die Gespräche das ein oder andere Mal doch um das Gleiche drehen. Oder die eine weite Wegstrecke in Kauf zu nehmen, um andere mitzunehmen, die selber nicht mehr fahren können, damit die weiterhin hier in Person am Gottesdienst teilnehmen können. Das bereitet bestimmt viel Freude, aber es kostet auch Kraft, Energie und Zeit. Dann habe ich bei dem Geist der Kraft auch diejenigen vor Augen, die sich damit abfinden müssen, dass sie immer mehr auf die Unterstützung anderer angewiesen sind. Das ist nämlich auch gar nicht mal so leicht, wie man sich vielleicht denken könnte, wenn man noch jünger ist. Das in Kauf zu nehmen, dass jetzt sozusagen man selber nicht mehr anderen helfen kann, dass wo man ganz lange für andere stark war und so viel machen konnte, man jetzt selber immer mehr zurückfahren muss und auch einmal die Hilfe von anderen annehmen muss und darf, weil man sich das auch verdient hat. Das ist auch eine Kraftanstrengung für alle Beteiligten meistens. Und auch wir Jüngeren, wir brauchen Kraft und Unterstützung in unserem Alltag. Viele arbeiten Vollzeit in mindestens einem Job, der einiges abverlangt. Von den Verpflichtungen innerhalb der Familie, der Partnerschaft oder im Freundeskreis mal ganz zu schweigen. Und deswegen möchte ich Ihnen jetzt einen Moment Zeit geben, um einmal zu überlegen, wo brauchen Sie gerade Kraft? Vielleicht ein bisschen mehr Antrieb, den langen Atem, Durchhaltevermögen. Wir alle brauchen diesen Geist der Kraft, da bin ich mir sicher, der uns einen langen Atem gibt in einem manchmal doch auch anstrengenden und fordernden Leben, wo auch nicht immer alles so läuft, wie wir uns das vielleicht vorgestellt haben. Dabei bleibt es aber im Timotheusbrief nicht, denn der Geist der Kraft, der ist einfach nichts wert ohne den Geist der Liebe. Ohne diesen Geist kann keine Beziehung gelingen, sei sie romantischer oder auch freundschaftlicher Natur. Der Geist der Liebe, der erinnert uns daran, liebevoll miteinander umzugehen, etwas füreinander einzusetzen oder auch, wie viel Freude es uns machen kann, wenn wir versuchen, jemand anderem eine Freude zu machen. Mit einer lustigen Geschichte, mit einem freundlichen Wort, mit einem Blick, der sagt, ich nehme dich wahr. Der Geist der Liebe, der geht aber sozusagen in beide Richtungen, nicht nur auf eine andere Person hin, sondern wir brauchen den auch für uns selbst. Denn wir können nur dann gut für andere sorgen, wenn wir uns selbst liebevoll behandeln. Wenn wir uns selbst genug Raum geben, um aufzutanken immer wieder, um Freunde zu treffen, um einfach fröhlich zu sein. Bitten Sie Gott doch darum, Ihnen diese Räume aufzuzeigen und Ihr Bedürfnis auch anderen mitzuteilen. Kannst du mich bitte mal in den Arm nehmen? Kannst du mir einen Moment zuhören? Ich habe etwas auf dem Herzen. Wir alle brauchen das, dass jemand für uns da ist, für uns betet und uns hilft, das Leben zu bestehen. Aber bei Kraft und Liebe bleibt es dann doch auch nicht stehen. Sehr interessant. Da fehlt anscheinend noch etwas. Er schenkt uns nicht nur Kraft und Liebe, sondern auch noch Besonnenheit. Und das ist ein so interessantes deutsches Wort. Ich weiß gar nicht, ob ihr das in eurem Wortschatz so noch drin habt. Was bedeutet das? Also für mich ist es irgendwie so in die Richtung, einen Schritt zurücktreten, nochmal überlegen. Ich bin ja immer gerne so nach vorne raus und hoppla, die Waldfee so ungefähr, aber ich glaube, der Geist der Besonnenheit meint, nochmal zu überlegen, bevor ich etwas tue. Bevor ich losrenne, erst nochmal überlegen, stopp, warte, warum mache ich das eigentlich, was ich hier gerade mache? Was sind eigentlich meine Motive dabei? Habe ich jetzt dabei mein Wohl oder das Wohl anderer im Blick? Und wie ist da die Balance? Diese Besonnenheit,
die kann uns davor bewahren, dass wir uns im Aktivismus verlieren und etwas Wichtiges aus dem Blick gerät. Manchmal wollen wir etwas so unbedingt jetzt sofort erreichen und merken gar nicht, dass es vielleicht einfach noch nicht dran ist. Oder dass wir wegen Hektik und Zeitmangel das einfach nicht so hinbekommen, wie wir es eigentlich gerne möchten. Dass vielleicht ein Gedanke einfach auch noch Zeit braucht, um zu reifen. Oder dass Beziehungen auch erst wachsen müssen, noch ein bisschen, bevor es einen Schritt weitergehen kann. Gottes Geist, der gibt uns Rückenwind im Dreiklang von Kraft, Liebe und Besonnenheit. Er hilft uns, dass wir nicht müde werden und nicht aufgeben. Er lässt uns liebevoll mit uns selbst und mit anderen umgehen. Und er hilft uns, besonnen zu reagieren und auch Räume für ihn zu lassen in unserem Leben, für Gottes Wirken. Und so, glaube ich, können wir in die Zukunft unserer Kirche aufbrechen und dabei auch, wie Luther das einmal gesagt hat, tapfer sündigen. Was meint er damit? Natürlich nicht, dass man jetzt extra immer alles falsch macht, sondern es ist einfach nicht zu vermeiden, dass Fehler passieren, dass wir einander verletzen, dass wir irgendwas nicht bedenken oder irgendwie vorpreschen und dabei jemand anderen vor den Kopf stoßen. Es wird einfach, wo Menschen zusammenkommen, die so verschieden sind, wird nicht immer alles rund laufen. Aber, und das ist das Hoffnungsvolle, durch Gottes Geist werden wir immer wieder angeschoben, es mit uns selbst und miteinander zu versuchen. Am Ende seines Briefes sagt der Verfasser noch: Christus Jesus hat dem Tode die Macht genommen und das Leben und ein unvergängliches Wesen ans Licht gebracht durch das Evangelium. Und das fasst für mich zusammen, worauf wir im Glauben vertrauen, nämlich dass Gottes Geist uns vom ersten bis zum letzten Ruach, bis zum letzten Atemzug bewegt und unser Wesen unvergänglich geschaffen hat. Und ich wünsche Ihnen und euch, dass ihr den Geist Gottes in der Pfingstzeit jetzt ganz besonders spürt, so wie ich den Rückenwind beim Fahrradfahren, der dafür sorgte, dass ich glatt nochmal so viele Kilometer zurücklegen konnte. Ich wünsche Ihnen, dass der Geist Gottes Sie stärkt und Sie ermutigt, das Leben zu umarmen. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.